Lancia hat vorzeitig sein erstes Elektroauto quasi selbst geleakt, nämlich den Lancia Y. Er kommt zuerst in der Cassina-Edition raus und sieht eigentlich ziemlich gut aus. Was der Y alles kann, wie das extravagante Interieur aussieht und was der am Ende kosten wird, erfahrt ihr jetzt hier auf Project Drive. Habt ihr eigentlich schon zum Beispiel die T-Shirts und Pullis mit Project Drive Design gesehen? Da gibt es zum einen das herkömmliche Logo und zusätzlich den Elektronauten. In Zukunft wird es aber noch mehr von mir designtes Merch geben. Mit dem Kauf unterstützt ihr außerdem natürlich den Kanal für noch mehr und vor allem immer bessere Videos. Den Link zum Shop findet ihr in der Videobeschreibung. Lancia entschied, dass es keinen Sinn hat, den neuen Y geheim zu halten, während die meisten Details bereits im Internet durchgesickert sind. Während das offizielle Debüt noch für den Valentinstag geplant ist, stellte das Unternehmen heute die limitierte Auflage seines allerersten Elektrofahrzeugs vor. Der Lancia Y Cassina 2024 wird in einer limitierten Auflage von 1906 Exemplaren erhältlich sein, genau um das Gründungsjahr von Lancia zu feiern. Cassina ist übrigens der Name einer italienischen Möbelfirma, mit der der Autohersteller zusammenarbeitet. Das Unternehmen teilte die Neuigkeiten zusammen mit einigen neuen Fotos auf seinem X-Konto mit. Während man das Äußere des neuen Y bereits gesehen hat, ist dies das erste Mal, dass man einen genauen Blick auf das einzigartige Innere werfen kann. Der Lancia Y hat aber viel mit diversen anderen Autos aus dem Stellantis-Konzern gemein. Beim sogenannten Badge Engineering, zum Beispiel von Lieferwagen, werden eigentlich nur die Markenlogos und vielleicht ein paar Zierteile ausgetauscht. Stellantis passt die Fahrzeuge auf Basis von ECMP stärker an die einzelnen Marken an, so sehen der Jeep Avenger, der Opel Mokka und der Alfa Milano für die Kundschaft deutlich verschieden aus, auch wenn die Technik identisch ist. Der neue Lancia Y ist ein weiteres Beispiel für dieses Vorgehen. Der neue Y ist das erste Modell der neuen Lancia-Ära und ist stilistisch von der Studie PU plus Ra HPE inspiriert. Optisch erinnert der Y künftig stark an den Opel Corsa, mit dem er sich wohl auch die Antriebe teilen wird. Vorne befindet sich unter dem Lancia-Logo ein geschwungenes, durchgehendes Tagfahrlicht. Gequetschte sechseckige Scheinwerfer sitzen dann entlang des breiteren Mittelteils und überbrücken einen kleinen Frontsplitter. Ein paar geschwungene Linien über die Flanken lenken die Aufmerksamkeit dann auf die ausgefallenen Felgen, die sowohl schwarze als auch silberne Y-Speichen vereinen. Man erkennt auch glänzend schwarze Radkästen, die zu der dunkleren Fensterverkleidung und dem Heckspoiler passen. Auch am Heck gibt es eine Kombination aus kugelförmigen Rücklichtern und herausgewachsenen Mittelteilspoiler. Ein, wie ich finde, sehr gelungenes Styling, das eine Hommage an den Stratos zu sein scheint. Im Innenraum sehen wir zwei Displays im Querformat nebeneinander. Anders als etwa beim Mokka wird der Touchscreen offenbar nicht zum Fahrersitz hin angewinkelt, sondern parallel zum Instrumentendisplay, aber dafür weiter weg vom Armaturenbrett. Ein von den anderen Stellantis-Modellen bekanntes Element ist der Fahrmodusschalter in der Mittelkonsole. Dieser ist nebst den gerippten Sitzbezügen von Cassina, Lancia spricht von Cannelloni-Samtsitzen, auf neuen Teaserbildern zu sehen. Die Fotos verraten auch, dass die Griffe für die Fondtüren in einem schwarzen Hartplastikteil an der C-Säule untergebracht sind. Der Schriftzug Cassina erscheint auf dem Tavolino, dem runden Tischchen, das über der Mittelkonsole eingebaut wird. Bin ich eigentlich der Einzige, der findet, dass das aussieht wie ein Saugroboter? Die Innenraumfarbe Saphirblau, die auf den Teaserbildern zu sehen ist der Sonderedition vorbehalten. Lancia zeigte außer dem Tavolino auch das SALA-System oder Sound Air Light Augmentation. Es erlaube, die Atmosphäre des Fahrzeugs mühelos anzupassen, wahlweise mit einer einfachen Geste oder der Stimme, heißt es auf der deutschen Lancia-Website. Obwohl Lancia offiziell keine technischen Details zum Y parat hat, gab das Unternehmen seine offizielle Reichweite von 403 Kilometer dank des 54 Kilowattstunden Batteriepakets bekannt. Wenn euch das bekannt vorkommt, liegt es daran, dass es sich um dieselbe Batterie handelt, die auch im Fiat 600e, Jeep Avenger oder Peugeot E208 zu finden ist. All diese Marken gehören zu Stellantis und sind unter verschiedenen Gehäusen alle gleich. Das heißt, der Y wird mit dem bekannten 156 PS starken Elektromotor ausgestattet sein, der die Vorderräder antreibt.
Wer weiß, vielleicht sehen wir sogar eine Performance-Version mit 2 Motoren wie den kommenden 240 PS starken Abarth 600. Das werden wir wohl am 14. Februar, wenn das Auto launcht, erfahren. Auf der italienischen Lancia-Website kann man sich bereits registrieren, um früher an aktuelle Informationen zu kommen und vielleicht eines der 1906 Launch-Exemplare zu erhalten. Die Preise dürften wir am 14. Februar erfahren, sie dürften sich an den Schwestermodellen orientieren, aber als Premium-Marke wird Lancia einen Aufschlag verlangen. Damit werden wohl rund 40.000 € fällig werden. In der normalen Version kann man wahrscheinlich von ca. 35.000 € ausgehen. Wie findet ihr den Lancia Y? Wäre der was für euch? Schreibt mir das gerne in den Kommentaren. Wenn euch meine Videos gefallen, lasst mir ein Abo und einen Daumen nach oben da. Vergesst auch nicht, auf meinem Instagram- und TikTok-Account vorbeizuschauen. Die Links dazu sind in der Videobeschreibung. Vielen Dank fürs Dranbleiben und wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Ciao!